E Solothurner küsst sich, wenn ich Pest habe. Sali zusammen, ich bin gerade in Olten und ihr wisst sicher noch, die Solothurner haben ja die Oltner mega disst und ich will jetzt einfach mal den Oltner die Möglichkeit geben, sich an den Solothurnerinnen und Solothurner zu rächen. Wegen meiner Stimme, ich bin gestern mit dem Lukas, der hinter der Kamera steht und unten verlinkt ist, an einem Eishockey-Spiel gewesen, nämlich vom SCL gegen den HCD. Der SCL hat gewonnen, aber meine Stimme ist völlig am Arsch. Also bitte nicht wundern, wenn ich halt töne wie ein, ja, verschnupfter Esel oder so. Viel Spaß! Ihr seid Oltnerinnen, stolze Oltnerinnen. Ja. Ja. Okay, ey, hört mal, was die Solothurner rausgelassen haben. Ich weiss nicht, ob ihr es gesehen habt, aber Alter, sie wollen euch im Aargau schenken. Wie reagiert ihr auf das? Es ist eine Frechheit. Eine Frechheit? Ja. Eine Ohrfeige? Ja, würde ich sagen. Wie kommen die Solothurner darauf, dass sie euch im Aargau schenken wollen? Ja, sie sind halt ein bisschen arrogant, weil sie sind der Hauptort von Solothurn. Für eine halbe Beleidigung, aber sie sind Solothurner, für mich sind das auch Berner. Jetzt hätte ich eigentlich einen Oltner treffen. Mhm. Jetzt sind ihr aber Aargauer. Ja. Jetzt sind wir eigentlich hier schon auf eurem potenziellen zukünftigen Kantonsgebiet. Nein, hoffentlich nicht. Ah, ihr wollt es auch nicht? Nein. Ah, das ist ja ganz schlimm. Nach Solothurn fahre ich, wenn ich krank bin. Okay, nach Solothurn fahre ich, wenn alles andere gestorben ist. Okay. Ein Solothurner küsse ich, wenn ich Pest habe. Ein Solothurner küsse ich, wenn gar nicht. Okay, eine Solothurnerin küsse ich, wenn gar nicht. Wenn ich muss kacken. Bitte nenn mir zwei Bundesräte. Fuck, jetzt verstehe ich dich. Jetzt verstehst du mich, aber die Antwort kommt nicht. Nein, die in dem Video. Ich stelle noch, wie heißt der Blocher da, Mann? Wie viele Jahre geht es noch, bis wir das Jahr 2032 haben? 18. Möchtest du das vielleicht noch mal rechnen? Ja, darf ich? Ja. Brauchst du einen Taschenrechner? Ja, hast du mir einen? In welchem Jahr hat in der Schweiz das 20. Jahrhundert angefangen? 2000. Dann hat es aufgehört? 1999. Dann war es auch noch einfach mitten gerade am Laufen gewesen. Also ich sag, ich tippe, am 31. Dezember 2000 hat das 20. Jahrhundert aufgehört. Ja. Wann hat es angefangen? Am 1. Januar. Also danach? Das Ende war vor dem Anfang? Nein, vorher, ein Jahr vorher. Also es ist ein Jahr lang gegangen, das Jahrhundert? Nein. Oh Mann, keine Ahnung. Das 20. Jahrhundert hat am 31. Dezember 2000 aufgehört. Wann hat es angefangen? Es hat aufgehört, am 31. Dezember 2000 hat es aufgehört. Ja. Also 2001. Hat es in dem Fall angefangen? Ich sag mal, ist es eine Zigarette oder ist es ein Joint, dass du so Sachen von dir gibst? Am 1. Januar 2000, oder? Nein, also weißt du was? Ich glaube, ich mache aus dem ein einzelnes Video. Nein, also schaut mal ganz kurz. Am 31. Dezember 2000 hat das 20. Jahrhundert aufgehört. Ja. Wann hat es angefangen? Es ist der 1. Januar, aber welches Jahr? 2010. Das 20. Jahrhundert hat aufgehört am 31. Dezember 2000. Wann hat es angefangen? 1. Januar. 1. Januar was? 2000. Also ist es ein Jahr lang gegangen, das 20. Jahrhundert? Nein. Wie lange ist es gegangen? Keine Ahnung. Du bist so dumm. Also ich kann ja nicht... Was ist das für eine Freundschaft, wenn du sagst... Es hat 2000 aufgehört, geendet. Also muss es 2000 angefangen haben. Es kann nicht 2010 anfangen. Du bist so dumm. 1. Januar 1900. 1901, aber... 1901. Jo. 1900 plus ein Jahr ist welches Jahr? Keine Ahnung. Ich weiß nicht. Also wenn... Was? 1901. Wow, wie hast du das gewusst? Mathematik ist bei mir... Das ist die Spezialität. Genau. In welchem Jahr ist der Jesus Christus geboren worden? Junge. Ist sicher nicht 0, nein, ist nicht 0, 0. Doch! Ich bin unreligiös, ich weiss. In welchem Jahr? 2000. Keine Ahnung. 2000. Ist jetzt gerade 18 geworden, hä? Nein. Hey Jesus, wo bist du, Mann? Jesus, bist du ein geiler Sieg. In welchem Jahr? Jo. Keine Ahnung. Okay. Ja, vor... Ich weiß nicht. Welche Partei gefällt dir am besten? Ich weiß gar nicht, was für welche gibt. Ich kenne nur SDP und so. SDP, ja, die kennen wir auch. Wie heisst das Meer zwischen Asien und Amerika? Keine Ahnung. Geht doch. Geht's keins, glaub. Und was ist grösser, die Erde oder die Sonne? Sonne. Genau, Sonne. Genau, kann ich auch gerade sagen. Wie viele Seiten hat ein Würfel? 4. Es gibt ja das Sprichwort, Alkohol macht Biere hohl. Was sagst du dazu? Stimmt nicht. Stimmt nicht. Es stimmt eindeutig nicht, nein. Hast du das selber können ausprobieren? Ja. Kennst du per Zufall den Lozi TV und den Can? Ja, sicher. Kennst du die? Ja. Ja, weil die Keiben zwei, die lieben eben Olten. Und die kommen ja ursprünglich auf Olten. Dass ich dir da muss sagen, dass sie das auch recht schlecht gefunden haben, dass du das über Olten abgelästert hast. Was würdest du sagen, wenn sie persönlich da wären? Würdest du dich entschuldigen? Ja, ich würde mich entschuldigen. Würdest du dich entschuldigen? Ich würde mich entschuldigen. Schau mal, ich entschuldige mich wieder. Schon, Es tut mir okay. leid. Also, Nimmst du dann meine schau mal Entschuldigung an? Wir haben hier nämlich... Verdammte Scheiße! Wir haben meine Antworten gesteuert. So. Nein, das ist... What? What? Ja. Nein! Lionel. Nein! Was? Lionel! Hey, hallo!